Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind da mitten irgendwo stecken geblieben, wir können das ja gerne mal auf die grosse Karte anschauen. Wir sind da wirklich irgendwo im Nirgendwo und zwar an dem Abgrund, heisst der Ort. Wir sind da gerade am Durchforschen und sind da mitten in einer Höhle stecken geblieben, also in einem Weg. Wir sind da den kompletten Weg durchgefallen, wo wir dann da genau so komische Abbilder von Seelen haben, mit alles Knochengerüster und so. Der erste Weg, den ich gefunden habe, ist der rechts von uns und ich habe jetzt gedacht, wir machen uns auf den Weg zum Erkunden, was da so vor sich geht. Sieht nämlich alles ziemlich speziell aus. Und wirklich ein bisschen strange. So, wo sind wir da? Da haben wir wieder so Tentakelartiges, etwas, wo so. Es hat auch Augen, oh mein Gott. Die haben auch Augen, das sind sowieso Tentakel, die da rauskommen. Okay, wieder ein paar von denen. Geht es da nicht weiter oder muss ich mich da drüber schiessen? Ich würde sagen, ich schaue mir zuerst mal den Weg gegen oben an. Tauchen immer mehr von denen auf. Ui. Okay. Keine Ahnung, wo wir sind oder was das da soll. Ui! Und die machen den Schaden. Ui, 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 ui. Ich versuche jetzt schnellstmöglichst von denen zu flüchten, weil so viel Schaden habe ich schon lange nicht mehr kassiert. Oh mein Gott, wir haben etwas gefunden. Ach, Halleluja. Ich fühle da lieber gerade schnell mein Leben einmal nach. Die hat mir jetzt, glaube ich, wirklich 2 bis 3 Schaden reingehauen pro Teil, der uns berührt hat. Das ist schon tragisch. Da haben wir irgendeinen Hebel zum Umsetzen. Ich mache das jetzt einmal. Okay. Und was bringt uns das jetzt? Hä? Wir haben da irgendein Licht eingeschaltet. Es sieht aus wie so ein Licht, das wir eingeschaltet haben. Okay. Aber sonst hat es da nichts weiter. Oh nein, also. Oh. No comment. No comment. Was bringt uns jetzt das? Wir haben einfach ein. Okay. Okay. Kann es möglich sein, dass durch das Licht die Geister abgeschreckt werden, oder? Ich muss jetzt einfach schauen, dass wenn mehrere aufs Mal. Es sieht wirklich so aus, als wären die Seelen abgeschreckt, seit ich das Teil eingestellt habe. Es tauchen keine mehr auf. Okay. Bin ein bisschen verwirrt. Auch die Tentakel sind verschwunden. Okay, also wirklich, das Licht hat wahrscheinlich dazu geführt. Ich versuche mich jetzt mal da drüber zu schiessen. Wow. Okay, hat besser funktioniert, als ich gedacht habe. Also mit dem Licht haben wir im Fall die Seelen abgeschreckt. In dem Fall hat das etwas gebracht, dass wir das eingeschaltet haben. Und wir finden uns da schon wieder an einem neuen Ort. Aber da ist wieder von diesen Tentakeln rum. Okay. Versucht mal oben durch. Genau, jetzt sind wir auf die andere Seite gekommen. Dort hinten leuchtet irgendetwas, aber. Was ist das? Okay. Ich versuche mal. Hä? Hallo? Ich kann mich nicht mehr bewegen. Hä? Wow! Absorbiert Schattenumhang. Drücke R2, um im Schatten gehüllt vorwärts zu springen. Benutze den Umhang, um durch Feinde und deren Angriffe zu sprinten, ohne Schaden zu nehmen. Ah, was? Ah, was? Betrachten. Arkanes Ei. Was ist denn ein arkanes Ei? Ah, das ist auch wieder etwas zum Verkaufen. Noch teurer wahrscheinlich als die anderen. Nochmal eine gute Geldanlage. Oh mein Gott, wir haben jetzt den schwarzen Mantel freigeschaltet. Mit dem sollten wir auch höchstwahrscheinlich durch die schwarzen Strähle durchkommen. Also so komische Strahlen. Ich zeige euch das jetzt. Dann schiessen wir uns dann mal nochmal zurück. Okay. Der Ort ist mir so düster und finster. Ich bin mich richtig so am Konzentrieren, was da so alles hat. Aber wir haben etwas Neues freigeschaltet. Das ist Schon mal ziemlich nice. Okay. Ich behaupte, in dem Fall haben wir dort alles freigeschaltet, was es zu freischalten gibt. Am besten wäre halt mal ein Bänkchen zum Karten können ein bisschen aktualisieren. Ich würde sagen, wir machen uns jetzt gemütlich mal auf den Retourweg. Da sollten jetzt auch wieder so Seelen auftauchen, von denen muss ich jetzt tierisch aufpassen. Ich habe nicht gewusst, dass die uns so viel Schaden machen. Ich schaue jetzt einfach mal links durch, ob es da gerade noch mal einen Weg hat, sonst versuchen wir uns wieder oben durchzuschlagen. Aber es sieht ganz gut aus so. Jetzt haben wir da wieder nochmal einen Weg gefunden. Und mit dem Mantel sollten wir uns auch durch Gegner können durch. Jawohl! Oh mein Gott! Sehr speziell, sehr speziell. Aber zuerst mal füllen wir lieber unser Leben einmal nach, bevor ich mich da weiter zu holen. Komm, gerade nochmal nachfüllen. Oh mein Gott, das sieht creepy aus da. Das sieht creepy aus. Hallo? Ja. Ja, und für was ist das gedacht? Ich bin gerade ein bisschen verwirrt. Okay, dann würde ich sagen, das ist irgendwie gar nichts. Warum ist denn da nichts? Hä? Okay. Es sieht einfach aus wie so ein irgendetwas. Alles so grosse Mäuler und grosse Augen. Es hat eben was von dieser Fähigkeit da, wenn ich ehrlich bin. Und zwar dieser. Die hat ja genau gleich ausgesehen, aber irgendwie ist da wirklich einfach gar nichts. Sehr speziell. Sehr speziell. Sonst muss ich mir mal ein bisschen erkunden, was dort genau könnte auf uns warten. Oder wenn ihr einen Verdacht habt, was sich dort genau könnte verbergen, dann schreibt mir doch das liebend gerne in die Kommentare. Und dann kann ich mich vielleicht auch an euch ein bisschen. Und oh mein Gott, da liegt auch eine Leiche. Die sehen alle aus wie mir. Hey, der Abgrund ist wirklich ziemlich düster und komisch. Und ich habe keine Ahnung, ob es da noch irgendetwas anderes hat. Aber wir haben schon mal eine neue Fähigkeit freigeschaltet. Das ist schon mal etwas. Aber ich würde mal behaupten, versuche mal, mich wieder gegen oben zu kämpfen. Ah! Spät geschlagen. Oder hat es da einen noch irgendetwas? Nein, ja, da hat es nichts. Oh Mann, jetzt gehe ich runter. Ah! Scheibe! Richi! Ich habe doch gesagt, du sollst dich heben. Und am Schluss bin ich doch wieder im Abgrund gelandet. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. So, dann versuchen wir aus dem Fall wirklich einfach wieder den Weg raus. Vielleicht ist der Abgrund wirklich nur dafür da, um die Fähigkeit freizuschalten. So, da bringen wir unseren Geo-Schwarm auch gemütlich unser Geo zu uns. Aber das hat es da wirklich nichts mehr. Also die Welt ist mir wirklich, also der Ort, nicht die Welt, ist mir wirklich ziemlich strange. Nein, nein! Ah! Oh. Schon gemeint, ich gehe wieder komplett runter. Aber da oben hat es nochmal einen kleinen Weg. Oh! Aber ist das auch für nichts? Okay. Es ist möglich, dass das wirklich das Einzige war für uns, was wir da haben können finden. Ich fülle lieber jetzt mal meine Maske an. Das ist jetzt ziemlich blöd gewesen von mir, wenn ich das genau gemacht habe. So, da haben wir wenigstens wieder volles Leben. Nice. Ich komme mich dann jetzt da komplett rauf, wieder da durch. Ah, ich versuche vorbeigumpen. Dumm gewesen, dumm gewesen. Sehr dumm gewesen. Ich glaube, in dieser Welt, oder da im Untergrund, ist Geduld der bessere Meister. Da muss ich nicht versuchen, allzu schnell zu spielen. Lieber mal ein bisschen Geduld mitbringen. Okay. Wie weit rauf geht denn das? Sind wir so weit oben geht? Da hinten hat es aber noch so mehrere Stacheln. Ne? Ich bin ziemlich. Ah nein, ich habe gedacht, vielleicht können wir uns durchschiessen lassen, aber es sieht gar nicht danach aus. Genau, lieber so kämpfen, das bringt mehr als versuchen vorbeigumpen. Gott sei Dank haben wir unseren langen Nagel mit dabei. Woho! Hallo! Zuhören! Geist, du hast dich also deinem Geburtsort gestellt und umhüllst dich jetzt mit seinem Schatten. Unsere Kräfte haben ähnlichen Ursprung, aber diesen Teil von dir, dieses essentielle Leere, haben wir nicht gemeinsam. Komisch, dass solche Dunkelheit mir Hoffnung gibt. In ihr sehe ich die Möglichkeit auf Veränderung. Dir steht eine schwierige Reise bevor, doch sie könnte dir auch eine Wahl eröffnen, den Stillstand unserer Welt zu erhalten oder in das Herz ihrer Krankheit vorzustoßen. Okay, danke dir vielmals für die Information, dass wir da durch haben können laufen. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Betrachten. Höhere Wesen, diese Worte sind euch allein bestimmt. Unser reines Gefäß ist aufgestiegen. Hinter diesem Toren liegt einzig der bedauerliche Abfall seiner Schöpfung. Wir werden diesen Ort nicht länger betreten. Ich habe irgendwie das Gefühl, sie hat uns jetzt eigentlich akzeptiert soweit. Außer dass wir stinken. Komm, wir stinken sie schnell zu da. Stink, stink, stink. Sie hat uns jetzt mitteilt, dass wir von gleichen Ursprung sind. Das ist unser Ursprungort, woher wir stammen. Und wie es aussieht, haben wir eine Dunkelheit in uns ausgenommen, wo sie findet das cool, die Dunkelheit. Mir macht sie auf eine gewisse Art und Weise ein bisschen Angst. Aber wie es aussieht, können wir jetzt, wie es aussieht, dunkle Schatten brauchen für unseren Zweck, um den Ursprung von dieser Welt wiederherzustellen, soweit ich das jetzt genau verstanden habe. So, wir befinden uns wieder im uralten Becken. Ich persönlich würde jetzt einmal sagen, wir machen uns auf zum Bänkli, zum mal aktualisieren von diesen Wegen. Und wie es aussieht, sollten wir auch mit dem. Wir haben einfach eine neue Fähigkeit, es sieht so geil aus, aber wir können sie halt nur wirklich ab und zu einsetzen. Sie lädt sich immer wieder auf, so, man sieht das rundherum, genau. Okay. Vielleicht dem mal eins, ich hau dem jetzt einfach mal eins auf den Zipfel. Okay, das funktioniert nicht, wahrscheinlich brauchen wir für das den besseren Essenzenstab, also die Klinge. Die können wir ja auch noch verbessern gehen, wir hätten ja über 100 Essenzen zusammen. Aber ich persönlich würde jetzt mal sagen, wir machen da zuerst mal einen Stopp, aber da hat es gerade kein Bänkchen irgendwie. Was ist das auf der Gegenüberseite? Okay, alles klar. Dann ruhe ich mich ganz kurz schnell aus und jetzt wollte ich da mal auf der Karte ganz kurz nachgüchseln, was wir da so aktualisiert haben. Nein, es sieht wirklich danach aus, als hätten wir alles erforscht. Das Einzige, was noch nicht ist, ist das da. Der Teil da sieht aus wie ein Durchgang, den wir könnten brauchen. Da hat es irgendwie gar nichts gehabt, aber da hat es noch irgendeinen Durchgang, den ich nicht mitbekommen habe. Da sind wir alles gewesen, da sind wir ganz hinten gewesen, sonst hat es keinen weiteren Weg. Aber ich würde jetzt dann mal sagen, wenn wir uns das jetzt noch mal ganz kurz anschauen, ob da noch irgendetwas ist oder ob das einfach irgendein. Komm, wir schauen uns jetzt gerade kurz mal an, weil solange wir da noch um die Ecke sind, dann können wir uns ja nachher weiter auf den Weg machen. Ich würde nämlich sagen, wir gehen nochmal zurück in die Nebelschlucht. Zum Versuchen, die Karte dort freischalten. Mich wundert es nämlich, ob wir mit dieser schwarzen Essenz, also dieser dunklen Essenz, schaffen, durch die dunklen Strahl durchzuglitschen. Aber das müssen wir uns dann nochmal ganz nochmal anschauen. Ich zeige euch dem, was ich gemeint habe. Ich hoffe, das bringen wir die Folge noch an, damit ich nicht um leer herumrede, sondern euch auch kann zeigen, was ich genau meine. So, dann da abwärts. Jawohl. Voilà. Nein, eigentlich alles nochmal schnell gemütlich abwärts. Dann müssen wir uns halt nachher nochmal raufkämpfen, wenn es gar nichts dort hat. Aber ich hoffe es doch einmal. Ich würde mal sagen, ich lasse mich jetzt einfach mal da rüber schiessen. Nein, das ist wirklich gar nichts. Oder doch und. Ah, ich hab gehofft, du bist weiter vorne. Mann. Hat es da eine keine Plattform mehr? Lass mich jetzt da mal schnell ein bisschen. Doch! Eben doch! Wir haben noch etwas gefunden. Betrachten! Ein tiefblauer Stein auf einem Podest. Wie es aussieht, ist das auch wieder ein Weg, den wir freischalten. Für das brauchen wir aber, wie es aussieht, nochmal irgendetwas anderes. Ein tiefblauer Stein auf dem Podest, ja. Aber gibt es da keine Möglichkeit, da durchzukommen? Es sieht aus, als wäre das in dem Fall nochmal ein Weg, der uns versperrt bleibt. Für das brauchen wir, wie es aussieht, dann nochmal irgendetwas. Ich versuche mich da jetzt einfach durchzuschlängeln. Ah, es hat nicht so gut funktioniert. Also, in dem Fall haben wir herausgefunden, dass sich dort nochmal ein Weg verbirgt. Dann müssen wir uns nochmal auf den Weg gegen rauf machen. Dann bin ich aber gut ausgewichen. Dann bin ich aber gut ausgewichen, dem Typ. Dem Käferli, dem Kleinen. So, la. Den lassen wir schnell weggehen, genau. Jetzt kann ich da nämlich raufhüpfeln. Aber ich glaube, da hinten ist fast schon der bessere Weg. So. Ist das knapp wieder gewesen. Was ich da immer für. Ah! Berg voller Taler! Versuche ich da schnell. Jawohl, das hat gut funktioniert. Oh, gerade nochmal eine. Nice. Oh Mann. Lappi macht die Augen auf. Der Löli war uns voll im Weg gewesen. So, dann machen wir uns gemütlich wieder auf den Weg gegen rauf. Und sie ist jetzt auch verschwunden. Alles klar. Dann würde ich jetzt mal sagen, wir machen uns wieder auf den Aufweg. Und dann würde ich sagen, wir machen uns ab in die Nebelschlucht. Und probieren mal aus, was ich gemeint habe. Dann kann ich euch das nämlich ganz kurz mal zeigen, was ich genau meine. So, weiter geht's. Hä, Palastgründe. Jawohl, sind wir richtig. Und kann ich mich gerade kurz durchschiessen lassen. Highspeed-Technik. So, mein lieber Hirschkäfer. Ich würde noch mal ganz kurz gern zu der Station der Königin, um etwas nachgüchseln. Ich hoffe, das ist die richtige Station. So, da bin ich jetzt richtig. Jawohl, genau. Bin ich richtig, aber schnell Leben anfüllen gemütlich. Und dann machen wir uns auf den Weg nach oben. Nebelschlucht, wir kommen. So. Dann sind wir da auch schon wieder in der Nebelschlucht. Ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob ich noch so ein bisschen Geld auf die Bank tue, wenn wir schon da sind. Irgendwie nochmal 500 oder so. Dass wenn wir sterben würden, dass wir wirklich auf der Safe sind. Hä? Hä? Hat die uns verarscht? Hallo? Ich fühle mich gerade ein bisschen verarscht. Sie ist mit der Bank abgehauen. Hallo? Sie ist mit unserem ganzen Geo abgehauen. Was ist denn das für eine? Oh mein Gott. Die will mich doch jetzt gerade verarschen oder ist sie an einen anderen Ort gezogen? Wie es aussieht, haben wir 2800 Geo in den Sand gesetzt. Das zeigt doch einfach wieder mal, vertrau niemals so einer Bank. Oh Mann. Ich hoffe, wir finden die mal wieder. Und dann hau ich dir so eins auf den Keks. Wow! Ich hätte nicht erwartet, dass es bis zu uns durchkommt. Aber wir müssen uns jetzt hier ganz auf den Weg rauf machen. Ich lasse mich jetzt nicht ablenken von der Bank. Ich hoffe, dass sie später nochmal irgendwann auftaucht, irgendwo. Und dann werde ich ihr sagen, dass das ganz und gar nicht geht. Da ich ihr mein Geld dort in sie investiert habe und sie einfach abgehauen ist mit unserem Geo. Oh mein Gott. Oh Mann! Ah! Mühsam. Dann filmen wir da nochmal schnell nach. Jetzt sind wir da durch, müsste jetzt, genau. Da hinten ist ja der Conifer und... Ah, wir können da schnell unten durchgehen. Gemütlich, voll gemütlich. Und jetzt, die Strahl da habe ich gemeint, die haben wir ja an mehreren Orten gehabt und sind nicht durchgekommen. Jawohl! Nice, das hat gut funktioniert. So können wir nämlich die Nebelschlucht weiter erkunden. Unsere Stinkwolke ist nicht so gut für die Gegend, habe ich das Gefühl. Weil sie auch diesen grossen Schaden machen, die uns dann noch ziemlich Schaden machen können. Die Frage ist jetzt, ob wir da... Da oben hätten wir einen Weg. Jetzt müssen wir schon warten, bis ein bisschen gegen oben sinkt da. Oder wir müssen ihn wirklich zerstören. Ah, egal. Egal! Die zwei Leben nehme ich in Kauf, dafür kann ich jetzt hier güchseln. Und da hat es Papier am Boden! Conifer! Oho, so merkwürdige Heilandsnist auch sein kann. Diese Höhlen übertreffen alles. Hast du diesen dunklen Tore unter uns gesehen? Es ist ziemlich verstörend, in seiner Nähe zu sein. Ich habe es wohl vermieden. Zum Glück habe ich einen anderen Weg hineingefunden und auch wenn ich mich beim Watten durch die Säuren ein wenig verletzt habe. Karte dieses Gebiets gekauft. Er hat sich einfach in die Säure hineingelegt und sich verletzt, okay. Und so haben wir Nebelschlucht freigeschaltet. Aber unsere Bank ist weg. Einfach unsere Bank. Ich hoffe, die taucht wieder auf. Wirklich, ich hoffe, die taucht wieder auf. Dann habe ich sogar noch überlegt, noch mehr Geld drauflegen. Mann, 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 das wäre so dumm gewesen von mir. Ich würde sagen, wir erforschen gerade mal die Nebelschlucht ein bisschen, wenn wir das schon können. Wey! Hä, es ist doch gar nicht gross, kein grosser da gewesen. Ah, die Eier da unten darf ich nicht berühren. Okay. Die explodieren. Alles klar. Alles klar. Also einfach schauen, dass ich den mit meinem Gestank nicht berühre, weil sonst bin ich. Ah komm, ich kann ja da unten durch. Sola. Und da sind wir. Könnten wir jetzt runtergehen Richtung Maske oder wir könnten Richtung Pilzöde gehen? Das ist jetzt die Frage der Frage. Wenn wir uns dieser Maske mal stellen, mal schauen, was dort auf uns wartet. Also gut, für das müsste ich aber auch genug Leben haben. Da hinten kommen wir nicht durch. Nein, also ich muss schauen, dass wir da nochmal ein paar kleine rauszipfen. Also mein Leben sicher mal nachführen, wenn ich schon dort hingehe. Oder ob man wirklich zuerst den Weg oben durch betrachtet. Da hinten würde ich jetzt in die Pilzöde gehen und oben dran in die vergessene Wegkreuzung. Wir schauen uns das Ganze mal an. Ich hätte da gerade irgendwo noch. Okay. Speziell, speziell. Ich würde mal sagen. Oh, da geht es einfach alles abwärts dann. Okay, und da hätten wir sogar noch ein Bäumchen mit Essenz. Nice. Aber wisst ihr was? Ich würde schon an dieser Stelle mal sagen, wir machen doch ganz einen kurzen Cut. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat es Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und ein Like da, das würde mich ziemlich freuen. Und wir sehen uns sonst in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals und ciao.